Der Heidhauer. Ein Gluttag in die Heidmark zieht. Noch sind vom Tau die Büsche nass. Noch liegt es silbern auf dem Ried. Noch sind die Grillen stumm im Gras. Da schanzt er schon im braunen Feld. Macht Platz dem Korn im Ödeland. Mit seinen harten Händen hält, den Twickenstiel er fest umspannt. Es blitzt das Eisen in der Luft, die Plage reißt es knirschend fort. Der Heideerde saurer Duft steigt auf von dem geschälten Ort. Ein jeder Ruck, ein jeder Schlag, ein Stückchen Land, ein Stückchen Brot. Ein Schritt mehr hin zum Licht und Tag, ein Schritt mehr fort aus Nacht und Not. Die Sonne steigt, die Luft wird heiß. Kein Lüftchen um die Birken bebt, des Mannes blonder Nest der Schweiß, am Rückenstrang das Hemd ihm klebt. Die Sonne sticht, die Lerche schweigt. Aus blauer Luft der Bussard schreit und rundumher und weit und breit die Grille ihren Singsang geigt. Die Sonne brennt, die Sonne senkt, es kocht und loht das ganze Land. Zum Schatten er die Schritte lenkt, die Twicke legt er aus der Hand. Ein Rangen Brot, ein dünner Trank, des Maserkopfes blauer Rauch. Dann machte seinen Rücken lang am krüppeligen Machangelstrauch. Der Maserkopf hat ausgeschwelt, die Unterstunde ist vorbei. Des Mannes Arm ist neu gestellt, von Müdigkeit sein Rücken frei. Den Rücken krumm, die Beine breit, so scharwerk stramm er weiter weg. Reißt in das Brauerheidekleid, aufs Neue wieder Fleck um Fleck. Und jeder Fleck ein Stückchen Land, ein Stückchen Feld, ein Stückchen Grün. Hellgrüner Saaten lichtes Band zieht er aus braunem Unland blühen. Buchweizen Bollwerk später hier und süßer Klee, so rot wie Blut. Goldene Lupinen schwere Zier und grün Leines blaue Flut. Obstbäume trägt des Baches Rand. Und Wiesen, bunt von buntem Vieh. Drum auf und ab mit harter Hand, mit krummem Rücken, krummem Knie. Drum plack und plagge fest heraus, mit jedem Hieb, mit jedem Riss. Verlässt die Schuldenlast das Haus, verblasst der Sorge Finsternis. Am Wege mülmt es gelb und dicht, der Schäfer treibt die Schnucken ein. Dem Mann im Heid fällt achtet's nicht, sein Tagewerk muss länger sein. Die Heidelerche wieder singt, der Regenpfeifer ruft im Moor, und von dem Torfstich knarren klingt der Frösche breiter Abendchor. Die Sonne sinkt, die Luft geht kühl, der heiße Tag ist bald vorbei. Schon treibt die Fledermaus ihr Spiel, schon gellt der Eule Jammerschrei. Daheim wohl wartet schon sein Weib, er legt die Twicke aus der Hand und knöpft um seinen nassen Leib den alten Rock aus Beiderwand. Sein Blick noch einmal überfliegt die Rodung, die er heut geschafft. Und was noch brach und öde liegt und wartet seiner Fäuste Kraft. Dann schreit still er durch den Sand, durch Heid und Moor, so schwarz und tot. Der Abendschein am Himmelsrand, ihm leuchtet er wie Morgenrot.